Was ist Crowdfunding? Welche Renditen kannst du erwarten? Welche Risiken gibt es und welche Plattformen sind seriös? In diesem Video beantworten wir diese und weitere Fragen. Wir zeigen dir, welche Unterschiede es gibt und stellen dir seriöse Anbieter von Crowdfunding-Investments vor. Crowdfunding einfach erklärt. Das Wort Crowdfunding setzt sich aus den Begriffen Crowd, Englisch für Menschenmasse, und Funding, Englisch für Finanzierung, zusammen. Mit dem Crowdfunding unterstützen also eine Vielzahl von Menschen ein Projekt finanziell. Dabei handelt es sich um Startups, etablierte Unternehmen, Immobilien oder innovative Produkte. Schwarmfinanzierung wäre eine sinngemäße Übersetzung für Crowdfunding. Arten von Crowdfunding. Die Crowdfunding-Modelle unterscheiden sich hauptsächlich dadurch, was du für dein Geld bekommst. Erstens. Klassisches Crowdfunding. Vorverkauf. Hier erhältst du eine nicht finanzielle Gegenleistung. Oft ist das ein fertiges Exemplar des Produktes. Es findet hier sozusagen ein Vorverkauf statt. Diese Art von Crowdfunding wird insbesondere für innovative Produkte oder Services genutzt. Dabei entsteht oft auch eine Community rund um das Produkt. Das Crowdfunding dient hier dann auch als Marketinginstrument, um das Produkt und die Marke dahinter bekannt zu machen. Eine bekannte Plattform für diese Art von Crowdfunding ist Kickstarter. Zweitens. Crowdinvesting. Hierbei investierst du, ähnlich wie beim Aktienkauf, in eine eigenkapitalähnliche Anlage. Es wird normalerweise eine feste oder eine erfolgsabhängige Rendite gezahlt. Besonders interessant ist eine Beteiligung am Exit. Dabei ist eine Vervielfachung des eingesetzten Kapitals möglich. Bei diesem Modell wird zum Beispiel in Startups, kleine oder mittelständische Unternehmen oder Immobilien investiert. Eine der größten Crowdfunding-Plattformen, über die du in das Eigenkapital von Startups und Wachstumsunternehmen investieren kannst, ist Companisto. Eine Übersicht mit den aktuellen Projekten und den angestrebten überdurchschnittlichen Renditen findest du über den Link unter dem Video. Drittens. Crowdlending. Beim Crowdlending wird, wie der Name schon sagt, ein Kredit von der Crowd an das Projekt vergeben. Dabei wird vorab ein fester Zins vereinbart. Vergeben werden die Kredite zum Beispiel an Privatpersonen, Selbstständige, Unternehmen sowie Immobilienprojekte. Interessant ist das Crowdlending für alle, die Investments mit einer festen Rendite suchen. Ein interessanter Anbieter im Crowdlending-Bereich ist zum Beispiel Bergfürst, ein Unternehmen, mit dem in Immobilien investiert wird. Viertens. Spenden-Crowdfunding. Hier wird ein Projekt ohne jede Gegenleistung finanziell unterstützt. In der Regel handelt es sich bei dieser Art von Crowdfunding um soziale, kulturelle und gemeinnützige Projekte. Ein großer und bekannter Anbieter in diesem Bereich ist GoFundMe. Wie funktioniert ein Crowdfunding? Der Ablauf. Erstens. Vorstellung. Zunächst wird das Projekt vorgestellt. In den meisten Fällen passiert das auf einer Crowdfunding-Plattform, die es vorab auf Seriosität geprüft hat. Neben der Vorstellung des Projektes mit Videos, Bildern und Dokumenten werden hier auch die Bedingungen kommuniziert. Das umfasst die Höhe des Finanzierungsziels, den Zeitraum, bis zu dem die Finanzierung abgeschlossen sein soll und welche Gegenleistung die Anleger erhalten sollen. Zweitens. Finanzierungsphase. In dieser Phase müssen genügend Crowdfunder gefunden werden, die das Projekt finanzieren. Es gilt fast immer das Alles-oder-nichts-Prinzip. Wird die angestrebte Finanzierungssumme nicht innerhalb der festgelegten Zeit zusammengetragen, erhalten die Anleger ihr Geld zurück. Drittens. Umsetzungsphase. Ist das Funding-Ziel erreicht, wird die Summe an die Projektstarter ausgezahlt und das Projekt wird umgesetzt. Schon während der Umsetzungsphase kann eine Ausschüttung von Gewinnen oder Zinsen erfolgen. Nach Umsetzung des Projektes sind Auszahlungen der Wertsteigerungen möglich, wenn es zu einem Verkauf des Unternehmens kommt. Das ist beispielsweise bei Companisto der Fall. Im Falle des Vorverkaufs, wie zum Beispiel bei den Projekten auf Kickstarter, beginnt nach der Umsetzung die Auslieferung des fertigen Produktes. Vorteile vom Crowdfunding. Markttest vor den Investments. Da sich die Projektstarter um das Geld vieler Privatanleger bewerben, lässt sich so ein echtes Marktfeedback einholen. Eine Finanzierung kommt nur zustande, wenn sich die Crowdfunder davon überzeugen lassen, dass sich die Idee durchsetzt. Schnelle und unkomplizierte Finanzierung. Ein Vorteil für den Projektstarter ist die Möglichkeit, schnell, kostengünstig und unbürokratisch an Geld zu kommen. Überdurchschnittliche Renditen möglich. Für Anleger sind Renditen möglich, die über dem Durchschnitt liegen. Beim Crowdinvesting sind sogar Vervielfachungen des eingesetzten Kapitals möglich. Zugang zu einer neuen Anlageklasse.
Dank geringer Mindesteinlagen beim Crowdlending oder Crowdinvesting haben auch Privatpersonen Zugang zu einer Anlageklasse, die vorher nur großen, kapitalstarken Investoren vorbehalten war. Risiko beim Crowdfunding. Das Crowdfunding verspricht, verglichen mit anderen Geldanlagen, hohe Renditen. Damit gehen aber natürlich auch Risiken einher. Das größte Risiko ist, dass das Projekt scheitert und eine Rückzahlung des eingesetzten Kapitals an die Crowdfunder nicht möglich ist. Es besteht also ein Totalverlustrisiko. Der Verlust, je Anleger, ist allerdings auch auf den eingezahlten Betrag begrenzt. Es gibt keine Nachschusspflicht. Lohnt sich Crowdfunding? Vor allem das Crowdinvesting, aber auch Crowdlending kann eine interessante Möglichkeit sein, dein Portfolio zu diversifizieren. Hier erhältst du mit kleinen Einlagen eine Anlagemöglichkeit, die früher nur großen, kapitalstarken Investoren zugänglich war. Hohen Renditen steht aber auch ein hohes Risiko gegenüber. Auch wenn die Projekte von den Crowdfunding-Plattformen geprüft werden, ist ein Totalverlust möglich. Eine breite Streuung ist daher wichtig. Hier verlinken wir dir einmal ein Video zu Companisto, das du dir unbedingt anschauen solltest. Wir hoffen, dir hat das Video zum Crowdfunding gefallen. Wenn ja, dann würden wir uns sehr über einen Like von dir freuen. Hast du noch Fragen zum Thema? Dann schreib uns einfach in den Kommentaren. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis bald.